Nie fand ich farblos dich, Und darum nie konnt ich zu schminken dich mich überwinden, Für dick getünchtes Lob der Poesie fand, Oder glaubt ich dich zu groß zu finden. Drum ließ ich schläfrig auch im Loben nach, Dein unerreichbar Wesen mag es zeigen, Wie auch die reichste Feder, matt und schwach, Will sie auf Höhe deines Wertes steigen. Du machst es mir zum Vorwurf, daß ich schwieg, Doch Ehre bringt mir's, daß ich stumm gekarkt, Ich habe nichts verzerrt, Der sich verstieg, dich zu verewgen, Hat dich eingesagt. In einem deiner schönen Augen brennt Mehr Leben, als dein Dichterpaar erfend. Offenbar hat der rivalisierende Poet die Nase vorn, Seine blumigen Elogen auf den von beiden Dichtern verehrten Jüngling finden mehr Anklang. Der Sprecher nimmt aber für sich in Anspruch, daß er nur dann den Jüngling in seiner Dichtung verewigen kann, wenn er Wahres über ihn zu schreiben weiß. Die Auslassungen des Konkurrenten müssen, so seine Argumentation, erlogen sein, da ohnehin kein Dichterwort dem Objekt der Verehrung gerecht werden kann. Die Auslassungen des Konkurrents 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 des Kon